Good thing the Coast Guard was able to track the Seaward Star. We're really cutting this close. There's no way we can let this ship reach Tampa Bay. Once you're aboard, you've got to find that mutagen and destroy it at all costs. We've got zero margin of error on this one, John. I know. Are you ready? Yes. You? Ready as I'll ever be. Okay, Leit, was sagt er denn jetzt? Oh, wo bin ich? Ach so, schön. Der Fallschirm. Wir landen auf der Seaward Star. Und da spricht er. Öffnen Sie die Türen zum Frachtraum. Finden und zerstören Sie die Virenladung. So, der hat sich verabschiedet. Watch has a key too. He's in his cabin. I need help. Na, also leg di hin. Ja, pass auf. Der Alarm heult, gell? Das hat die Party kann steigen. Hallo Freunde. Darf ich eintreten? Jetzt hat er gesagt, ich muss den Frachtraum öffnen. Hey Mann, wo liegt der Duck? Den Frachtraum öffnen. Scheiße. Wo soll denn der sein? Da die Kantine? Geil. So eine klinisch saubere Küche, gell? Das ist die Vorratskammer. Da geht's wieder außer. Scheiße. Ich hab keinen Plan, gell? Oh Gott, schun wie's da ausschaut. Aufpassen. Net, dass du ausrutscht. Also. Gehn mer mal runner. Okay, Hausmeister. Der ruiniert mir meine Westen. Hoppala. So, das war der Seewolf. Den haben wir versenkt. So, neue Schwimmwesten. Ja, das ist so. Ein Scheißhaus ohne Tür. Gibt denn sowas? Wahrscheinlich such ich noch en Schalter, oder? Wenn ich irgendwas öffnen möcht. Geil, schau, das ist so. Eine Uzi. Der kleine Knattermann. Ja, Mann, leg dich hin. So, eine Keycard. Oh, schau, das so. Den hab ich grad gestört beim Zocken. Der wollte wohl mal ein bissel Doom spielen. Leider nach hinten losgegangen. So, da geht's wieder an die frische Luft, gell? Die Tür zum Frachtraum. Wer ballert? Hier. Der Karl-Heinz. Facelifting. Nach Maß. So, da war zu. Wie schaut da aus? Sehr fix. Klappt das? Mei gute Westen. Komplett ruiniert. Und eine Ersatzweste gibt nix. Ausverkauft. Oh Gott. Der bescheuert. Ich schalte mal die Wurmschweine ein bissel sei dumm. Bei so Ballern. Weste? Nicke. Ja gut, da war's. Die Weste, die gesuchte. Aber jetzt steh ich auf dem Schlauch. Die Tür zum Frachtraum. He's over here! Wo? Ja, Mann, wie schaut denn aus? Geht runner, hä? Da die Brücke. Hey, Matrosen. Vorbei. Da der kopflose Retter. Der Black One. Ach so, guck mal, schau dir das an. Den ganzen Tisch da versaut. Ja, Mann, da war schon mal der Schrubber. Da kann gleich einer neiwischen. Da sind wir dann. Schauen wir auf der anderen Seite. Da geht's wieder rein. Scheiße, kein Blei mehr. Da geht er rum. Aha. Granate. Ich schätze mal, da sind wir richtig. Ja, da falsch. Ja, da ist er. Doppelkill. Die Bonuspunkte. He's right here. Ja, gut, Mo, bleib unten. Ja, Freunde, wie schaut's denn aus da unten? Noch nicht Probleme? Komm gleich und löst die Probleme. So, da san mer jetzt auf der Brücke. Pass auf. Meine Ziele sind aktualisiert worden. Also, des hammer schon. Wer? Da könne mer was aktivieren? Nein? Over there. Wo? Okay, draußen bleiben. Pass auf, da geht nix, oder wie? Ich schau mal oben. So, da ist der Funkraum. Something's wrong. Something's wrong. Irgendwas stimmt nicht. Was soll denn nicht stimmen? Pass auf, da blinkt was. Das ist grad die Frage, wo bin ich denn? Ich vermute mal, ich muss da oben. Den von Hand lösen. Pass auf. Der Knattermann. He's over here! Wo ist er? Der hab ich gerochen. So, den hab ich die Schüsse durchlöchert. Ja, pass auf, das misst, das kann Vorteil sein. Nicht das, das dürfte jetzt der Deckel sein. How did you get here? Surround him! Ja gut. Der wird mich überrumpeln. Diese Deppen, gell? Mittendrin sind da. Gleich mit dem da machen. Ja, pass auf, der Kran da, ha? Kann die Lösung sein. What are you doing here? Wer? Was ich da tue? So, die Granate ist nach hinten losgegangen. Ready to sound the alarm. Over there. Da brennt alles. Scheiße, bin gleich hin. Wenn's weitergeht. Pass auf, der Kran. Und dann kommen wir am besten über die Leiter unten. Wobei, was haben wir da? Messerl, praktisch. Die ist zumindest drunter gewesen. This is it. What's happening? Investigate that area. Damn. Gotta find some cover. Will doch da Deckung gehen. Warum? Ja, Buam. Die Lage ist fatal. Das ist Sackgassen. Jetzt muss ich wahrscheinlich den Schalter drin aktivieren, der da vorne gegangen ist. Aber der Weg ist weit. Bleihäutig. Cool. Jetzt hab ich da. Wie schaut's denn aus? Das haben wir gemacht, gell? Weiter geht's. Das Dumme ist, irgendwie trifft er die immer. Hey! Wer ist hey? Scheiße, komm mit um mich, ha? Geht schon. Ein Johnny Boy kann das. Da schnell rein, du. Ab ins Trockene. Pass auf, ich glaub einmal, da war nichts mehr erinnert. Zum Abstauben. Weiter. Hat er für mich hinterlegt. So, der Schalter mit dir doch. Das ist Hirn. Meine Gesundheit aufs Neue ruiniert. Das war die Kantine. Scheiße, wo war der Schalter? Pass auf, noch mit dem da. Der war doch. Hat der nicht weiter hummert? Pass auf, da bin ich rein. Seht das? Da die Brück. Und da runter war der Funkraum. Und da war der Schalter. Seht das? Da ist er. That must be it. So, jetzt haben wir den Frachtraum geöffnet. Und ich glaub, da möcht ich jetzt oi. Mein Gott, schön. Da werd ich nicht immer. Ihr Matrosen, ich komm nochmal. Noch jemand da? get it. Du, gell? Keine Überraschungen. So, da jump ich jetzt. Do eini.